Die linke Spur auf Schweizer Autobahnen wird gehasst und geliebt von ganz vielen draussen. Das ist wirklich eine von der grössten Hasslieben, die ich jemals gesehen habe. Ich meine, sind wir ehrlich, es gibt so viele verschiedene Autofahrer und so viele verschiedene Autofahrstyles. Vor allem, was die linke Seite angeht von der Autobahn. Es gibt die, die geben den Scheiß drauf, ob sie ihren Autoausweis noch haben werden oder nicht morgen. Und mit 160 Sachen an dir vorbeifahren, als ob keine Ahnung was. Ich meine, hey, you do you, oder? Mach, was du willst. Dann gibt's die, die nur rechts fahren und egal, was vor ihnen ist, scheißegal, ich komme irgendwann mal am Ziel an. Die habe ich am liebsten, wirklich, die habe ich gern. Gut, solange bis sie probieren, mit 100 jemand anders zu überholen, der auch 100 fährt, bei einer 120er, dann fängt es an kritisch werden. Ich bin ehrlich, aber auch irgendwoher sehe ich, sobald der andere irgendwie überholen möchte und er fährt schneller wie der rechts und man ist über 120 am Fahren, auf der linken Seite, dann ist er in einem Überholmanöver, dann soll er überholen, fährt wahrscheinlich nachher wieder rechts und alles ist gut. Ich meine, ganz ehrlich, ich bin genau so ein Fahrer. Ab und zu fahre ich vielleicht ein bisschen schneller. Alles natürlich im legalen Bereich, Polizei da. Und dann gibt's da ein paar Leute draussen, die überholen dich und du siehst auf ihr iPhone, was sie dort drauf haben. Ja, ihre Lieblingsbeifahrer, hä? Natürlich nur für Baustellen und so, hä? Dann zum Schluss gibt's noch die Fahrer, die wirklich rechts, links überholen. Ich meine, wie gesagt, was habe ich für ein Recht zu sagen, macht das nicht. Aber wenn ich so ein Fahrverhalten wirklich schlimm finde, fahrt bitte einfach vorsichtig draussen, stay safe und schaut aufeinander. Lieber kommen wir 2, 3 Minuten zu spät dort an, wo wir hin wollen, anstatt irgendwie in einem Krankenhaus zu liegen oder irgendwie noch schlimmere Sachen. So, und jetzt genießt euch das Wochenende.